Salut zusammen und herzlich willkommen zu unserer nächsten FS 2018 Coop mit mir und Kassel. Wir sind heute in Le Castellet, Frankreich, unterwegs. Wir gehen frisch essen. Eine Strecke, die neu eingeführt wurde ist in diesem Jahr. Wie wir festgestellt haben, können wir beide Bremspunkte gar nicht. Also das ist eine komplette Null-Experience. Und darum mal schauen, was KI sich auf 102 so ausdenkt, wie sehr sie unsere Grund und Boden fahren wollen. Ja, wir werden kassieren. Aber wir sehen uns im Qualifying. Let's go. Und dann gehen wir rennen. Und im Rennen, ja. Da sind wir jetzt im Qualifying. Das Training ist da sehr gut gelaufen. Wenn man mal die paar KI-Kontakte mal ausschließen tut. Aber ja, Thomas ist echt gut unterwegs. Wäre mal schön, wenn es heimfahren könnte. Heisst so, ja, was soll es da wieder heißen, Kollege? Ich habe schon einen Win in der Tasche, nur dass ich es erwähnt habe, gell? Ja, der legendäre China Grand Prix. Ja. Nein, also ich erwarte sehr viel von dir. Komm, sag, wie viel bist du off-pace gewesen? Komm, sag mir die Zahl, die Ja, ich komme, ja, ich komme, ja. Hey, du kommst wieder ins Wort. Ich bin 1,3 Sekunden off the pace. Mit Supersoft. Auf der Döme, also das habe ich aber erwartet. Also, sagen wir so, ich habe nicht 1,3 Sekunden erwartet, ich habe erwartet, dass ich nicht schnell bin. So. Wir schauen jetzt einfach, wie es wird. Sepp hinter mir, wir gehen jetzt gerade raus. Ich muss einen Windschatten geben, so wie es aussieht, dass er gerade hinter mir rausgekommen ist. Ah, und by the way, kein Regen. Ja. Der Döme hat es ja nicht jinxed, so wie in Kanada. Dort hat er es ja nämlich nicht erwähnt. Ja, dort habe ich es vergessen. Ja. Darum ist es gekommen. Also, ja. Sieht das Muster, das Pattern. Er hat die Macht darüber, ob es schiffen oder nicht. Ja, geil, aber auch nicht. Ab ins Qualifying. Ah, DRS-Fehler, perfekt. Geil. Ey, willst du mich verarschen? Es geht mir gemerkt, dass du schnell bist. Willst du mich völlig verarschen grad? Willst du mich ernsthaft hops nehmen? Das gibt's doch nicht. Jetzt hätte ich Potenzial für auf Pole und dann so ein Scheiß. Ja, gehst in die Pits. Ja, dann habe ich eigentlich sicher wieder, wenn ich rausfahre, 100 Pro. Ja, nicht zwingend. Nein, ich fahre jetzt die Lap. Ich gehe jetzt mal davon aus, dass es wieder kommt in der DRS-Zone. Ja, ich weiß nicht, was deine Strategie ist. Du tust ja eh ein bisschen warten jetzt. Nicht Vollgas fahren. Oh mein Gott, bist du wahnsinnig! Alter, der Sepp, ey. Mal schauen. Also DRS habe ich immer noch nicht. Ohne DRS! Ohne fucking DRS! Ein 1,37, leck mir am Arsch! Schneller als der Sepp mit DRS! We're cooked. Alter! Wie geil ist denn das bitte? Ich kann die raus, weil jetzt geht's erst los mit der Fastest Lap bei mir. Oh, Engine, Engine. Nein, nein. Ah, fuck, Corner Cut. Ja, es ist schon ein bisschen rutschiger mit dem Supersoft. Mal Supersoft, ja. Sagst du, wie es ist. Sepp wird dich nicht gefördert. Ach, also. Ja, rutscht schon mehr, als man mitdenkt. Ah, fuck, die letzte Kurve. Ah! Ey, ich bin 500 immer schneller gewesen, etwa, als mit dem Ultrasoft. Okay. Sepp, Vettel. Sepp, Vettel, Alter. Vettel, Bottas, Hamilton. Sind alle schon durchs Ziel und bin immer vor ihnen. Let's fucking go. Also es ist nur noch du und Danny. No pace. Alter, Pole ohne DRS. Hast du ja vorher gesagt, es kommt niemand. Es sind alle Traffic. Crazy, crazy. Und dass der Sepp mich nicht mehr geholt hat, da bin ich jetzt echt überrascht. Ja, er hat Traffic gehabt, die ganze Zeit. Er hat keine freie Runde am Schluss. Hast du gesehen? Jetzt einfach so Rain Instant, Alter. Ah, die Sonne ist schon wieder so tief. Erste Pole seit Spanien. Ja, Spanien habe ich auch Pole geholt, ja. Meine ist schon ein Zeitchen her. Drück noch nicht, bitte noch nicht drücken. Ich muss sogar sicher. Unbedingt. So! Ja. Bin gespannt. Hey, wieso ist mein hinterer linker Rad nur auf 63 Grad und alle anderen auf 85 Grad? Was soll der Scheiß? Habe ich aber auch. Okay. Gut. Weird. Alright. Let's go! Ich glaube, die Zeit noch ein bisschen runterlaufen, um dich noch ein bisschen zu verwirren. Ich habe irgendwie so das beklemmende Gefühl, dass der Bottas oder der Vettel wird bei mir werden dive in Turn 1 rein. Ich dive rein wie ein Wahnsinniger. Ja, nicht du. Ich dive rein wie ein Wahnsinniger. Oder auch nicht. That was close. Tschüss zusammen, wir sehen uns im Ziel wieder. Scheiß nicht. Oh, der Karre ist echt schwer, merke ich gerade. Aber es gibt mir gute Sicherheit, dass ich weiss, dass der Supersoft gut funktioniert auf dem Auto. Ja, jetzt kommt er bei mir an. Yeah, approaching the pit window. Was ist los? Was? What happened? What happened? Ich habe einfach abgeschossen. Wirklich? Ich habe nichts machen. Ich bin mit dem Danny Rick gefightet, auf einmal dreht er mich weg. No fucking way. Ah, ja, besser ist es. Scheiß Dreck. Aber wieder kein Safety Car. DRS is now enabled. Will be available to use when you are within 1 second of the car ahead in the DRS zone. Perez, du elendige. Alter, wie du geschaut hast, wie geil. Ja, es kommt aus dem Nichts, weißt du? Also wirklich. Mann! Ich bin so abgefuckt, Mann. Oh! Oh! Alter Schwede! Das ist, wie sie jetzt einfach noch auf 63 oben war, ist die voll in die gegangen wie vor dem Strich. Exit now. You'll be racing as you leave the pits. Hamilton in der Box, Hülkenberg in der Box. Perez ist der Bastard. Oh shit, mein Monitor wird abschalten. Das ist nicht so gut. Warte mal, wenn ich Pause drücke, fuck KI. Ah, so. Jetzt muss ich schon kurz warten. Ja, schau mal, wie er am Beschissen ist. Ja, Hey, Kollege, hey, wir schalten den Monitor ab, wo willst du eigentlich? Ich muss schon warten bis auf der Gerade. Kann ich wieder rein, das kann ich wieder übernehmen. So. Danke, KI. Der Hartley fährt langsam. Gelb, wenn es jetzt Safety Car gibt. Fahrt wieder. What the fuck? Ein Puncture. Green flag. Oh. We're racing again. Los. Komm, Perez, du kannst doch so gut Autos abschießen. Schieß doch den Hartley ab, komm. Komm, mach's, komm, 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 komm. Bastard. Ja, und dieses ERS-Management ist deutlich besser als das von deinen Kontrahenten aktuell. Ja, hä? Gap to the car behind is 1.8 Wow, Alter, dirty, ey. Seconds. Dirty Air! So, jetzt haben wir das Rjotkin dazwischen, das finde ich schon mal super. Was, wenn ich dir sagen, dass er jetzt in die Box geht? Ja, das ist mir schon klar. Aber es ist schon mal ein kleiner Puffer, wo der Hamilton ein bisschen tut einbremsen. Gut, ich habe den Vandoorne, aber egal. Oder McLaren, wo wir zweimal den Frontwing abgefahren haben. Ja, einer bleibt draussen. Ja, einer ich bleibt hoffe, dass der Vandoorne reingeht. Bleiben beide draussen. What? Willst du mich verarschen? Okay, gap to leader 12.9 Hey, es ist so ein seconds. Gap Witz to wieder. teammate behind is Schau in den Dive! Schau in den Dive! Oh! Off-Track. Nein. Der, also, ah, come on, Alter. Never. Nein, es war Off-Track gewesen. Ich hab's genau gesehen. Ja. Jetzt fängt er so an, weißt Ich hab's gesehen, hä? du. Gang lieber go Analyse, was bei dir passiert ist. Analyse, ja, wenn ich das mache, müsste ich jetzt meine Aufnahme stoppen, kann ich nicht. Habe ich keinen Content mehr. Wo, Alter. Läuft der McLaren überhaupt? Ja, im Energiesparmodus. Ja, wirklich. Ja, willst du mir ernsthaft sagen, du machst keinen Fehler heute? Hey, willst du das provozieren, oder was? Irgendwie schon, ja. Du bist ein Arsch, ey. Du bist echt ein Penner, ey. Ja, du schnurrst immer, du hast deinen Du gönnst mir aber auch gar nicht, ey. Das war eine bodenlose Aussage gewesen. Ich gönne dir den Sieg von Herzen, ernsthaft. Gönne ich dir von Herzen. Aber du sagst immer, du hast eine obligatorische Fehlerpflicht. Ja, die habe ich schon zweimal im Training gehabt. Und im Qualifying auch. Nein, ich finde es so, ich gönn's dir wirklich. Ich finde es so gut, dann holt Hamilton volle Punkte. Oh, das wird nochmal juicy da. Alter, was du laberst die ganze Zeit, das ist unglaublich. Das leckt mich fast mehr ab, als wenn du gar nichts sagst, weißt Ja, ist langweilig, was soll ich machen? 2.8 seconds. Ich muss der KI zuschauen, wie sie da bodenlos am Rumfahren ist. Du? Also die Sonne hat das wirklich ein bisschen weiter aufstellen. Das ist ja wirklich mühsam. Ich habe so gut wie nichts, wo die Sonne schützt. We have 2 laps of fuel remaining. This is your final lap. This is Final lap. Your final lap, mate. Final lap. Final lap. Don't screw it. Don't do that. Don't do that. Wir haben noch einen schönen Kampf um P10. Währenddessen vorher alles klar ist. Ja, aber Aber Hamilton hast du schon noch ein bisschen runterkommen lassen, hä? Ja, aber ich habe jetzt auch noch mal Fehler gehabt in der letzten Runde. Ah, ist er also doch noch gekommen. Wenn du so aufbeschworen, Kollege. Ich herbeirufe diese eine Gesagte. Und zudem merke ich extrem meine Reifen. Aber es ist mir so etwas wie egal, du, weil das Congrats. ist es! Das ist es! Congratulations. Let's fucking go! Da hast du recht. Da hast du sowas so verdient. Da kommen sie also und steigen aufs Podium. Das ist das, was ich in Spanien Egal, von wo dir man hingeht, so überall erwartet auf der hätte. Welt dominieren die Was auch Flaggen wahrscheinlich mit dem eingetroffen wäre. springenden Pferd. Und auch Strong. heute sind sie wieder sehr zahlreich zu sehen. Ferrari steht einmal Grazie, grazie. Spitze. Ist das der vierte Ferrari-Sieg in dieser Saison? Meint ja. Ah, let's go. Let's fucking go. Richtig langweilig war eigentlich bei mir vorher. Ich bin auch vorbeigegangen. Mein Puls ist nur aufgegangen, als ich hinter dem McLaren nachgefahren bin. Ich dachte so, wehe, jetzt passiert das Gleiche wieder wie im Training. Er hat keinen Punkt geholt, verdient. So ein Wichser. So, geil. Das hat mich jetzt mal ein bisschen vorgespült wieder. Also ja, um meinen Platz. Perez habe ich überholt. Ah, Konstrukteur sind wir jetzt am Red Bull vorbei. Um einen Punkt. Ja. Schön, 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 schön. Ah, geil, endlich mal. Let's fucking go. Yeah! Ah, jetzt freue ich mich. Ah, hätte ich nicht gedacht, mal. Gerade Frankreich. Aber das ist eigentlich meine Performance, obwohl ich das Gefühl habe, ich bin die ganze Zeit richtig langsam im Time Trial, ist sie ja doch schnell gewesen. Ja. Ich würde sagen, wir sehen uns in der nächsten Episode von unserer F1 Coop Season, wie das so wird in Österreich rauskommen. Ich hoffe, es kommt nicht regnen. Und falls es gleich auch regnen, dann sind wir eh am Arsch. Aber ja, das war's gewesen. Danke vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Vergesst nicht, das Video zu bewerten und auch bei uns Kanal abonnieren, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Und auch das Video teilen, würde uns sehr supporten. Und ja, dann würden wir uns nächste Woche wieder sehen in Österreich. Und bis dahin wünschen wir euch schon ein schönes Tag. Macht's gut und ciao!